Deutschland in Solingen, da ist mein Zuhause. Ich bin jung hier geboren. Ich habe hier die Chance bekommen. Die Menschen haben mich von Anfang an gut aufgenommen und ich habe mich so weit mit der Stadt und mit den Bürgern so verbunden, dass ich mich wohlfühle. Meine alte Heimat mache ich, habe ich gerne. Aber außer meiner Familie und unserem Eigentum bin ich ein bisschen fremder geworden.